Steht immer noch dort, Mann. Schon? Ja, er bewegt sich Ich bin nicht. Gleich bei ihm im Fall. Ich bin gleich bei ihm. Okay. Dann gebe ich einen Warnschuss. Vielleicht treffe ich ihn direkt und dann schießt du ihn ab. Ja, warte, ich schau zuerst, wo er ist. Ich bewege mich extrem stark im Fall. Ist Wie kann ich mich beruhigen? Ist er nach dem Supermarkt? Ja gut, jetzt wird es Versuch, Rechtsklick geben. Habe ich nicht oder reinzoomen. Mit dem Scope. Ja. Ah, das ist Ja, Long das ist Range. scheiße zum. Genau. Hey, ist er nach dem Supermarkt? Ich sehe das Schild Nach einfach dem nicht. Schild, nach dem Schild. Ah, oh, scheiße, warte. Er ist Weißt du, ich gehe eh gescheiter. Ist Beim er immer noch dort? Supermarkt, beim Supermarkt. Nebendran. Er läuft, er läuft, er läuft. Hinter dem Supermarkt. Ah, ich sehe ihn, ich sehe ihn. Oh nein. Jetzt ist gerade, er rennt in den Wald Mit rein. einer Waffe? Ja, er hat eine Waffe, aber nicht angeschlagen, also nicht in Anschlag. Er ist jetzt weg, ich sehe ihn nicht mehr. Jetzt für siehst du jetzt mich. Fucking Mosin, Mann, wie Ich sehe stark sich das bewegt hat. Das ist unglaublich. Ja, vor allem du hast einen Stern gebrochen. Oder einen Spike gebrochen. Hä? Jetzt ist Fraktur aber auch weg. Okay. Doch nicht. Wo ist er jetzt? Ja, so viel ich weiss, wenn du geschlagen wirst, dann hast du kurz auf der Adrenalin, dann kannst du nicht genau schiessen. Yes, ich kann ihn. Ohne. Ja. Was? Ein Schuss. Wo, Zombie? Ja. Ich habe ihn verwünscht. Nice. Sicher, dass es der ist? Ja. Okay. Im Wald innen. Fuck, man, ey, Adrenalinschub, ey. Aber ich kann ihn nicht schauen. Nice, Mann. Wie hast du den so schnell aufgeholt, ey? Ja, ich bin runtergesäckelt, während er am Rumhocken war. Das ist voll easy. Also, Aber du bist im Fall an ihm vorbei. Ja, ich bin um ihn herum, ich hab gewusst, wo er steht. Aber. Ja. Geil, Mann. Geil. Hey, gut, So alles muss noch es gut bei ihm laufen, im ja. Fall, alles noch gut. Was hat er was? Ja, Mosin, mit Dings. Ah. Aber wenn ich jetzt die Axt führe, nicht mehr, geht er auch weg. Ja, da gibt's ja Boden. Auch wenn eine Leiter raufgeklettert ist oder so. Oh, Schuss! Wo? Irgendwo hat's geschossen. Okay, dann bleibe ich schnell da drinnen. Warte, ich gehe Schulhaus, habe ich bessere Übersicht. Aber nichts gehört am Fall. Was ist denn Nehmen das wir mal gewesen? The fuck? Es hat irgendwie getönt, als würde jemand mit einer Axt auf irgendwo anschlagen, aber keine Geh Ahnung. mal aufs Dach. Ja, Ah, wäre gut sicher nicht gemacht, das sehe ich, ey. schlecht. Chestholster hat er auch noch. Vor allem, ich habe einen Schuss gebraucht und da ist all sein Zeug bis auf die Hosen sind noch gut, nicht ruined, weißt Okay. Was hast du mir nicht ins Gesicht geschossen? Du. Nein, ich habe einfach, ja, er ist etwa, weiß auch nicht, 30 Meter weg gewesen. Ich habe einfach auf ihn gezielt. Ich habe einfach mega zittert, ich habe wirklich einen Schuss gehabt und einfach genau getroffen. Es hat auch gut gepasst. Musst du dir mal auf dem Video dann anschauen. Es war verdammt knapp gewesen. Hat Du der bist Typ nicht dumm. eigentlich gutes Zeug gehabt? Ja, also Wow, Schuss! Tschüss! Ah, das ist natürlich jetzt auch nicht Dich? gescheit, der Pfeft. Ich weiß es nicht. Ja, auf mich. Ah, von der Schule, von der Fucking hell. Schule. Ich Lebst? bin auf der Schule! Ich bin auf der Schule! Aha. Schon mal Sinn. Ist der noch oder weit? Der ist verdammt noch. Ich muss das Ding wegnehmen. Ja, aber gleich länger. Ja, das wird vielleicht Er ist würde vielleicht verdammt noch. Irgendwie habe ich so das Gefühl, er hat von hier weggeschossen. Helfen. Ja, aber schon auf dich. Ich weiß es nicht. Es ist mega laut. Also, ist nicht neben dir eingeschlagen? Einisch nur. Na gut. Aber es hat eher so getönt, als hätte er auch weggeschossen, aber weißt du, aus Versehen irgendwie in den Boden geschossen oder so, weißt Aha. du? Ju! Ja. Ju ist er an mir vorbei. Und wieder. Und Was? wieder. Hä? Es sind mehrere. Oh shit. Das sind zwei Schüsse gewesen jetzt. Und getroffen. Und getroffen. Ich bin unconscious auf dem Oh nein. Dach. Shit. Ah, What the fuck? Ja, ich gehe jetzt einfach in. The hell? Also ich hab's. Zwei Schüsse von zwei verschiedenen Richtungen gehört. Lebst du noch? Unconscious, ja. Problem ist, ich komme dort nicht mehr runter. Ja. Jetzt sind wir Zombie gewesen. Scheiße. Ausser sie nehmen sich jetzt Zeit, weil sie denken, ich bin tot. Okay. Daniel, die Schüsse sind eher von dort gekommen. Wir sind ja Straße durch abgelaufen. Links von uns. Also von Also- oben aber links. Genau, von oben Okay. runter links. Ja, die gehe ich mal raus. Noch. Es muss irgendetwas militärisch sein, weil ja nur Oh, Military warte mal. Loot Jetzt drin. bin ich tot. Oh shit. Ah, dann bist du ausblödet in dem Fall. Ja. Scheiße. Der ist doch auf mich gewesen, aber der hat ein paar Schüsse jetzt gebraucht. Okay. Okay, Positionswechsel! Eines ist richtig so tönt. Ja, in dem Zeitpunkt wäre ich aufgestanden und gesehen, um mein fucking Ich bin Ja, er auf ist dem auf dem Dach Dach gewesen. oben gewesen, er hat gar nicht können sagen. Ja, hast du nicht können hinter der Decke gehen? Es ist ja nur die flache Deckung dort auf dem Dach. Ja, Schulhaus. dann wäre ich runtergeklettert, weil wenn du kletterst, ist es packt. Ja, das Ja, stimmt. das stimmt auch natürlich. Fuck! Und wieder zuerst tot. Ja, aber wir sind wieder mal klassischer Fehler, wir haben einfach zu lange gewartet. Ja, ey. Wie heisst die Stadt? Was ich meine? Die grosse neue Stadt. Das ist Novo Dmitrovsk oder so. Okay, ja, bin ich Novo nicht weit Dmitrovsk. entfernt. Treffen wir uns dort. Ja. Ah. Ja, also bis dort habe ich noch mal etwas lang. Ich bin Nein, noch viel länger. Svetlojarsk. Ah, Svetlojarsk, Also ja voll, ganz da ist das rechts, nämlich ja. da, du bist ja wirklich zu Oldshot gespannt im Fall, wenn du bei der Tankstelle bist. Das ist auch Wo ist er? Bist du vom Bauernhof Ah. Richtung Tankstelle aber? Nein, ich bin jetzt bei dem Dorf. Ja, aber Mit dem Schild, gsi, gespannt. Svetlojarsk. Nein, ich bin ja gerade da gespannt. Da oben dran ist ein Bauernhof. Okay. Jetzt in Ja, dieser Stadt gut. drin. Das ist aber nicht neu. 100 Die ist Meter schon gelaufen. von Anfang an dabei, wo du jetzt bist. Ja, aber wir gehen zu der neuen. Zu der neuen? Mhm. Oben im Oh. Norden. Ja, das ist der Plan gewesen, weil dort ist es recht cool. Gut, Ja, dann das Ich muss sehe deine Leiche im Ja. Fall gar nicht mehr. Okay. Du bist, ah, vielleicht ist es vom Dach runtergefallen oder so. Aber Dann muss ich. Ah, du bist so weit oben, dass du sogar. Ja, ich bin jetzt aufgesäckelt. Ich versuche mal die Stadt anzuschauen. Okay. Irgendetwas gesehen. Ich sehe. Stirb einfach nicht. Ich gebe mir Mühe. Gut. Wie immer. Jetzt wäre ich fast in die falsche Richtung gesäckelt. Zum Glück habe ich sehe einen aber Kompass. gar nicht. Das schießt mich ein bisschen an. Die Polizeistation ist eh alles offen. Ja, das kann man Ah, dann komme vorstellen. ich jetzt über die Gleise. Ich gehe jetzt alles die Gleise entlang. Oh, Pistole. Aber die Ich habe keinen Platz. Gleis. Bist du so weit im Norden oder wo bist denn du? Ja, ich bin jetzt eben näher Ding gewesen. Govosto. Ich bin jetzt Aha. gerade an dieser Kreuzung eigentlich gewesen. Jetzt laufe ich echt weiter Ah, rauf. Nein! Ja. Weißt du, wo ich war? Genau 10 Meter neben mir. Hat er dich? Ja, fuck. Nicht im Ernst. Der ist snipern dort oben und ich bin neben ihm gewesen. Fuck. Nein. Kinder. Scheiße. Jetzt hast du die Nervenkitzel gehabt, oder? Ja. Der Jagdinstinkt. Nein, Mann. Ja, aber ich wäre eh in die Richtung gesäckelt. Von dem her, wenn ich unten durch wäre, hätte ich mich gesehen. Und wenn ich oben durch wäre, gut, hätte ich noch ein bisschen müssen schauen. Aber ich habe nicht erwartet, dass er dort oben ist. Ja, der ist Krasnostav einfach go campen. Und es ist eigentlich gar nicht so schlechte Position von ihm. Alles klar. Tür ist zu. Hey. Ach, ich bin im Industriegelände ob Dings gespannt. Ich bin gerade bei euch. Ohne Scheiß jetzt. Ja, voll. Geil. Mit was hat er geschossen, der andere? Was? Ah. Ja, die Frage ist jetzt, kommt er rauf oder nicht? Ich glaube SKS. Nein, der kommt nicht rauf. Der hat Ja, das Rumlaufen gehört. Sicher. Ja. Hast du nachgeladen? Nein, das ist ein Okay, SKS gewesen. er ladet, ja, er ladet nachher. Shit, ich bin genau im Norden von euch, ey. Wurde geil. Also jetzt kurz Concentration bitte. Ich muss einfach schauen, dass ich diese nicht in den Weg komme. Einlaufen, einlaufen. Ich würde echt schauen, weißt du nicht, dass jemand ghostet uns. Also nachher von oben kommt. Bitte Bescheid geben, wenn er läuft. Also du die Idee. Weil ich Ja. bewege mich jetzt null. Ich bewege mich jetzt noch. Gehe wieder runter. Ich hab echt Schiss zum Ghosted werden. Das ist Ghost. Sich auf einen Anderer anderen Server. Ob sie gehen, dann wieder Aha. auf dem Server. Ja, Ah, okay. und von dem habe ich jetzt gerade ein bisschen Schiss. Ja, das war aber lame. Ja, Aber ja, wie viel siehst du um die Jupe und so einen Scheiß? Ja, das ist aber schon so. Soll ich probieren reden? Ja, er hat gerade einen verschossen. Was willst du mit ihm reden? Ja. Er hat gerade eiskalt den Weg verschossen. Ich habe keine Waffe und dann kommt er führen. Dann schiesst Ja. er. Dann sagt er, komm runter. Oder gar Er kommt nicht. sicher nicht rauf. Er hat uns beide gehört rumlaufen. Er muss nicht einmal rauf, er muss nur mehr in die Nähe kommen. Bist du voll. Kann ich ihn Und sonst verarschen? warten wir, bis der Vega kommt. Ja, aber ich habe natürlich nichts. Ja, eben. Du musst spotten, mehr kannst du jetzt auch nicht machen. Ja, easy, warte mal. Ich gehe noch schnell. Erstens in das, vielleicht kannst du noch mit ihm reden. Ey, bist ein Bambi doch ein bisschen easy, hä? Ja, ich schaue gleich schnell, falls ich wirklich Waffen würde finden da. Gehe ich natürlich schon lieber mit Waffen. Wenn es irgendwo einen zweiten Ausgang gibt, das wäre jetzt ideal. Hey. Ja, wir stecken hier fest. Ja. Selbst schon. Darum sage ich ja, wir können nicht anders als reden, weil ich gehe jetzt da nicht runter. Dann fragt einfach mal. Schnurr ein bisschen. Also sind wir kurz ruhig. Hello? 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 Hi, Penny. Okay, er redet friendly. What? Was friendly? Did you just kill my friend? No, it was not you. It was not me. Sorry. Who was it then? I don't know. I'm looking. You're the only one here, and Ist der he noch scheiße, goes der Typ. downstairs and he died. It has to be you. Sorry. What did you say? Sorry. Also ich komme runter. He goes downstairs and then downstairs and he gets he shot. Gets shot. He get killed. He get killed. And you're the only You're one the here. only one here. Do you have any weapons? Sorry, ich muss schnell los, so ich habe das Geschrei gehört. Hello? Hello. Also ich habe Angst, ich kann mich sonst auf ihn zu bewegen. Er entfernt sich von uns. Wer er? Ist er Ah, leise der, der geworden? redet. Er ist leise geworden, ich habe Schritt gehört vorher. Ich habe mich kurz gemutet im TS. Soll ich das Stegen raus? Er hat gemeint, er ist es nicht gewesen. Es sei ein anderer gewesen. Das ist so ein Scheiß. Kann gar nicht sein. Du bist ja da im Lift gekillt worden. Nicht außen dran. Ja, aber, im ja. Haus. Also beim Lift. Ich höre wieder Stockwerk. Schritt, warte. Ich komme. Also ich bin im Erdgeschoss jetzt vom Dings. Da könntest du ihn jetzt gerade treffen. Ja. Also aufpassen. Und sag mir bitte, wenn du Lift-Tür reingehst, weil ich schieße direkt. Ja. Ich bin noch lange nicht dort im Fall. Das geht schnell. Das geht schnell. Ach, Für einen Laden. Ja. Da hat sich einer eingeloggt. Wo? Ich habe gehört. Einer Ernsthaft ghostet. jetzt? Ja. Ja. Hast du nicht gehört, wie einer nachgeladen hat? Ja, aber... Wo? Ja, Bin ich hab sie wirklich? laufen. Hab sie laufen. Wo ist er? Ausserhalb? Dude. Nein. Vor der Tür. Dude, don't move. Ich höre dich, Rock. Ist gut. Welcher Er läuft hier Tür? umeinander. Er ist gerade, wenn wir Ja, Stegen ich drauf lauf. gehen. Ich bin getroffen worden. What the f... Ja, jetzt habe ich den Schuss gehört. Ja. Der kommt zu mir hin und macht die Tür zu, einfach nicht Nein, wir haben keinen Platz zweiten. Du müsstest Stegen runter. Han ihn. Down. Ist gut. Schön. Ja, noch Also einer. ich komme auf und ausbauen. hä? Warte, stopp, es ist noch einer, es ist noch einer. Ja, Hey. ich komme trotzdem Hey. rauf. Es ist noch einer. Er liegt da im Lift tot am Boden. Ein paar Sniper auf uns. Aufpassen, Kinder. Oh, shit. Der hat von Richtung Westen aus geschossen, der mich getroffen hat. Ich sehe ihn. Hallo? Alter, mein Herz. Warte schon. Schießt du? Ja, han einen. Okay. Han Nice. einen. Ich komme rauf, ich komme wieder einen Stock weiter oben, ich kann schnell schauen, ob ich ihn finde. Säckel einfach durch. Dem seine Leiche backt er weg. Ich kann Aber nicht so ich habe weit einen runterzielen, dass Catch-up, ich den anderen kann finden kann. Die Ich hure schiesse noch Waffe ein tönt mega böse, hey. Es ist aber, sie haben jetzt ein paar Kugeln in den Kopf gejagt. Ich hoffe, er ist tot und nicht ohnmächtig. Weil er seine Leiche glitscht Richtung. Also ich bin beim Lift jetzt, ich bin beim Lift. Nicht bewegen, dort war er gewesen. Es sind Dort zwei ist er. tot. Was? Es sind zwei Typen tot. Ja, einer davon bist vielleicht du. Nein, aha, das könnte ich sein, ja. Ja, voll, Also das bin einer liegt im Lift. ich. Ja. Das bist nicht du. Ja, sind ihr oben drauf am Lift? Ja, ich bin oben drauf Also am warte, Lift. ich kann mal schauen, ob er noch da ist. Jetzt bist du gerade am Lift Tür vorbei, oder? Ja, also. Ach, ich sehe ihn. Ich sehe ihn, ich kann ihn. Jetzt habe ich wieder bei gesehen. Ich höre jemanden schlagen. Yes, ich kann ihn! Ah, fuck. Ernsthaft jetzt? Ja, ich kann ihn. Ist Kann ich gut. runterkommen? Ja, ist gut. Okay. Komm, Der Sniper habe ich, ja. Shit, der hat 100.000 SKS-Schüsse im Fall, ey. Warte, ich tue die Frau da hier finishen. Ich glaube nicht, dass sie tot ist. Der hat mir meine ganze Weste Was ist kaputt los? geschossen. Warum kann ich nicht Waffen zielen? Was? Die hat SKS. Ab und zu Oh. backt eine Waffe und dann kannst du mit der nicht zielen. Ist er ruined? Nein, Oh schön, habe ich es aufgenommen. Der hat mir Ich schiesse. ziemlich viel kaputt geschossen. Ist Siehst du gut, jemanden? ja. Nein. Ich habe sie finish gemacht. Jetzt ist sie tot. Ah, super. Ich kann nicht sagen, ob ich den einen gefinisht habe. Ja, der Typ hat mir auch viel kaputt geschossen, meine Okay, ganze Weste ich und mein nehme Oberteil. SKS von ihr, gell? Ein Lamo sind da. Ja, ich tue schnell Waffen laden. Eben, der, wo ich angeschossen habe, ich weiss nicht, ob ich getötet habe oder ohnmächtig geschossen. Auf jeden Fall ist der weggeglitscht. Ah, ich sehe den Rucksack. Fuck, der Haufen Zeug, Mann. Du wolltest mir jetzt sagen, du hast ihn mit dem Axt gekillt. Ja, Ach, wer hat mich nicht gesehen? What the fuck? Zum Glück habe ich es aufgenommen, sonst glaubst du es nicht, ey. Okay. Ah, Was hat der noch? Okay. Tschüss. Tschüss. Ja, ich schiesse. Alter, Ich will den Mann. Typ finishen, aber von dieser Sicht aus kann ich nicht. Hoffentlich ist er tot. Ich komme jetzt auch runter, hä, Kinder. Der hat so viel SKS, Mann, das kann gar nicht sein. Komm, jetzt Haben sie schauen, noch eine Weste und eine Jacke eventuell? Ja, Dani, Ja. bitte doch ein bisschen Knüll und so. Wegen der ist so. Fenster. Okay, und jetzt schnellstmöglich Fenster. weg, Kinder. Hä? Ja. Ich sag immer Kinder. Das ist ein geiles Wort. Sind die schon runter? Nein, ich bin Nein, im ich bin Lift, Lift beim Lift unten. unten, also ein halber Stock Ja, ich komme jetzt auch Lift runter. Ah, da liegt er. Also der Lift ist gut. Der Lift ist, ich bin jetzt da drin, ich bin vor dem Lift. Ey, was mache ich mit dieser Weste? Ich ziehe die Weste noch am Boden nachher. What the fuck? Jetzt ist sie weg. Nein, ist immer noch da. Der mit der viel. Oh, der hat eine geile Pistole. Oh, die ist hier kaputt, Longhorn. Die wäre geil gewesen. Ja. Alles ruined. Ja, wir eben auch. Gut gemacht, ey. Gut gemacht. Wir müssen jetzt abhauen.